OpenPlotter ist ein Betriebssystem für den Raspberry Pi mit zahlreichen hilfreichen Programmen für die Sportbootfahrt, vor allem auch mit OpenCVN. Wie wir das Ganze auf unseren kleinen Rechner draufkriegen, das werden wir uns jetzt einmal genauer anschauen. Die in diesem Video verwendete Software ist komplett kostenlos. Die Links dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Zunächst laden wir auf der Website von OpenPlotter die benötigte Version herunter. Je nach genauem Anwendungszweck gibt es hierfür verschiedene. Der Installationsvorgang ist jedoch für alle erst einmal identisch. Für dieses Video verwenden wir die Basisversion mit dem Namen OpenPlotter Starting. Im zweiten Schritt laden wir den Raspberry Pi Imager herunter und installieren diesen. Damit spielen wir gleich das Betriebssystem auf unsere MicroSD-Karte. Nach der Installation des Imagers wählen wir auf der linken Schaltfläche unser Rechnermodell, in dem Fall ein Modell 3. Auf der mittleren Schaltfläche unser Betriebssystem, scrollen dafür einmal nach ganz unten, wählen dann OpenPlotter aus, um dann auf der rechten Schaltfläche noch das Speichermedium, in diesem Fall die MicroSD-Karte, anzuwählen. Nun klicken wir auf Weiter, werden noch einmal gefragt, ob wir die Standardeinstellungen verwenden wollen oder eigene. Wenn wir die Standardeinstellungen verwenden, dann gelten die auf der OpenPlotter-Seite dargestellten Nutzernamen und Passwörter. Nun bestätigen wir das Ganze zweimal und der Imager fängt an zu schreiben. Nach getaner Arbeit, und das kann durchaus mal eine Viertelstunde dauern, wird die MicroSD-Karte automatisch ausgeworfen und wir können uns der Hardware wieder widmen. Nachdem wir nun unsere MicroSD-Karte soweit vorbereitet haben, müssen wir sie jetzt nur noch in den Raspberry Pi einstecken und dann starten. Jetzt müssen wir nur noch einschalten. Wenn er dann zum ersten Mal startet, dann dauert es ein bisschen, nicht erschrecken. Das war es dann soweit. Der Raspberry mit OpenPlotter ist fertig. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Video ein wenig dabei unterstützen. Viel Spaß nun beim Nachmachen.